Hallo, du bist an einer unserer Eselwanderungen interessiert? Viel Spaß bei diesem Video. Gerade sehr schön, wir sind alle zusammen in der mit den Eseln. Das war mal schon durchgeschwitzt im Rucksack. Diese haben wir jetzt selber Wasser ab auf dem Tor. Ja. Ja, wir haben eine super tolle Verbindung zu den Tieren. Das ist eine Spinne, mein Freund. Da hinten ist noch Das ist eine Stelle. So, wir laufen immer ein paar Meter. Ich esse selber auch schon seit 2 Jahren kein Fleisch mehr. Ui, ja, das ist toll. Und Milch und Ei eigentlich auch nicht. Ja, es ist auf der Pfahl hier raus, den siehst du nicht. Ja. Das ist mir zu folgen. Ja, gerecht geteilt. Zwei Eselteile. Können wir es auch auf die Wiese stellen? Unbedingt. Ja, es sollten mindestens 2 sein. Hühner sind recht einfach zu halten, da braucht man nicht viel Platz. Das wäre so mein Traum halt. Mal gucken, wie sich alles entwickelt. Lucia und Luisa. Mhm, ja. Sind leider nicht. Mhm. Brecht die kleine Stücke, dann kriegt jeder noch ein Stück. Ja, das ist eine gute Idee. Ja, was soll ich machen? Niki, sag mal. Nein, Finja, du musst nicht anders. Erst die Müll rausnehmen und dann ist der kleine. Die geben die auf. Du musst aber weg aus dem Bild. Ich will Ich dachte, du willst einen Esel drauf Nein. haben.